Gleiche Rechte überall! Hands on civil rights! Hands on civil rights! Wir in Nigeria, trotz der Situation, wir glauben fest an Gott, dass Gott irgendwann kommen würde, um uns zu helfen. Dafür bitte ich Pastor John. Pastor John würde uns 2 oder Worte sagen, vielleicht in Bezug auf was Gott betrifft, beten und sowas. Wir beten, wir sind gläubig, wir glauben an Gott und wir glauben, irgendwann würde der liebe Gott uns retten. Wir sind auf jeden Fall, wir brauchen Hilfe in jeder Ecke, von jedem Mensch, von Deutschland, von Amerika, obwohl wir kein Öl mehr haben, trotzdem brauchen wir die, dass sie uns helfen können. Pastor John kommt, der würde uns ein paar Worte so in der Richtung, dass Gott uns helfen würde. Danke. Ich bin jetzt gebeten, ein kurzes Statement zu geben und ich bin dafür jetzt nicht unbedingt vorbereitet, aber ich denke, dass ich dazu noch ein paar Worte sagen kann, weil ich aus Nigeria komme und weil die Situation in Nigeria mich und meine Familie und meine Verwandte auch weiterhin beschäftigt. Ja. So, wir haben gesehen in den letzten 3-4 Wochen, was im Lande passiert ist, wie junge Menschen auf die Straße gegangen sind, um für gute Governance zu demonstrieren, dass sie Schutz brauchen, dass sie vom Staatsapparat nicht unterdrückt werden, von Polizei nicht unterdrückt werden, vom Militär nicht einfach ohne Rechenschaft gekidnappt und gekillt, getötet werden. Und wir haben gesehen, dass während dieser Veranstaltung, dass der Staat ihren Apparat losgeschickt hatten und viele Menschen, viele Jugendliche wiederum vor laufenden Kamera vor die Augen der ganzen Welt umgebracht. Und bis jetzt gibt es so wie eine Vertuschung. Sie sagen, wir haben gar nicht gemacht, wir waren überhaupt nicht da. Sie sagen, es wurde niemand umgebracht, aber von vielen kleinen Aufnahmen, die man sieht, kann man feststellen, dass es doch wohl Menschen umgebracht wurde. Dass es doch wohl an Menschen, die nicht bewaffnet waren, geschossen wurde und dass diese Menschen getötet wurden. Und nicht von einer Armee aus irgendwelchem anderes Land, sondern von Armee Nigeria, von nigerianischen Streitkräften. Und das ist das, was wir nicht verstehen. Wie kann das passieren, dass ein Land ihre eigenen Jugendlichen umbringt? Wie kann das passieren? Ich glaube, dass hier, wenn sowas hier in Deutschland passieren würde, dass das ganze Land wird einfach nicht das hinnehmen oder akzeptieren. Und deshalb wollen wir einfach weiterhin unsere Stimme erheben und aufmerksam auf diese Sache zu machen, um auch diese sogenannte westliche Demokratie zu sensibilisieren, vielleicht hinzuschauen, nicht einfach zu schweigen, um zu denken, ja, lass es einfach so sein oder Geschäft geht weiter so. Nee, wir wollen, dass die Regierung in Nigeria zur Rechenschaft gezogen werden, dass sie wissen, dass das, was sie machen, nicht in Ordnung ist. Und wir wollen appellieren und allen hier in Deutschland, hier in Münster, die die Möglichkeit haben, Dinge zu bewegen, unsere Anliegen einfach weiterhin zu tragen, dass vielleicht von Landesregierung eine Anfrage gestellt wird oder dass von
Bundesregierung, dass eine Anfrage gestellt wird, dass man fragt, was ist eigentlich da passiert, dass man bereit wäre auch sogar zu sanktionieren, wenn die mit der Wahrheit nicht ausrücken, wenn die nicht bereit sind, uns zu erzählen, was ist mit diesen Jugendlichen passiert. Wer hat an ihnen geschossen und wie viele Leute wurden getötet? Bis heute haben wir keine Information, keine offizielle Information, nur Vertuschung, nur Lüge. Und die Jugendlichen Nigeria sind das einfach so satt. Sie wollen das nicht mehr haben, sie wollen das nicht mehr akzeptieren, dass sie keine Zukunft haben in ihrem eigenen Land und dass, wenn sie darüber reden, dass sie dann also vom Streitkräften umgebracht werden. Das ist eine Situation, die wir denken, ist nicht gut. Es wurde gesagt, dass ich Pastor bin und das stimmt. Ich spreche auch heute, weil ich glaube, dass Gott für Gleichheit aller Menschen steht und weil ich auch glaube, dass Gott gegen Unterdrückung ist. Und wir können in der Bibel lesen. Er sagte damals, als die Israeliten irgendwo in Gefangenschaft waren, vor 430 Jahren waren die in Gefangenschaft. Und Gott hat ihnen eine Bote geschickt und diese Bote hat eine Botschaft. Und diese Botschaft war, lass mein Volk ziehen, lass sie gehen, lass sie frei. Und deshalb wollen wir unsere Stimme heben und sagen, Unterdrückung ist nicht Gottes Wille. Unterdrückung ist nicht Gottes Plan. Wir wollen ablehnen, dass die Menschen weiterhin unterdrückt werden. Und das, was in Nigeria passiert vor 3-4 Wochen, ist wirklich echte Unterdrückung. Das ist Unterdrückung pur. Es kann nicht sein, dass die Menschen einfach sagen, wir brauchen Schutz. Wir wurden getötet von Eliteeinheit der Polizei und während die reden, wurde von der Regierung Streitkräfte, Militär losgeschickt und an diese Menschen, die ohne Waffen haben, zu schießen. Das geht einfach nicht. Das kann nicht sein. Das kann nicht einfach sein. Und dass überhaupt die Regierung bis heute das Land nicht erzählt, nicht aufklärt, was passiert ist, dass alle darüber schweigen und versuchen irgendwie die Sache unter den Tisch zu kehren. Das ist eine Situation, die wir meinen, das kann nicht sein. Wir wollen bitten, dass Gott ein Ende zu dieser Unterdrückung bringt und dass die Menschen in Freiheit leben können, ihre Träume realisieren können, dass die Menschen auch an das Reichtum des Landes auch teilhaben können. Nicht nur, dass vielleicht 5% von dieser Elite, dieser regierende Apparat alles für sich behalten und 95% einfach leer gehen und in Armut leben. In Nigeria, darf ich einfach sagen, gibt für die Menschen, für die einfach Menschen auf der Straße gar nichts. Es gibt keine Gesundheitsversorgung. Wenn die Menschen krank sind, können sie nicht zum Krankenhaus gehen und dort vielleicht medizinische Behandlung kriegen, weil wenn sie das Geld dafür nicht haben, dann sterben sie einfach ihre Krankheit. Es gibt keine Versorgung. Es gibt keine, sag mal, soziale Leistung. Es gibt keine Arbeitslosenhilfe. Es gibt gar nichts. Wenn man nicht hat, hat man einfach nicht. Und das Land ist reich, sehr reich, mit vielen Bodenschätzen vom Gott einfach gesegnet. Was wir da haben, kann man einfach nennen, schlechte Regierung. Bad Governance. Und wir wollen dafür beten, dass diese Bad Governance, dass es zu Ende kommt. End bad governance. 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 Bad governance.
So, deshalb wollen wir einfach auch weiterhin hoffen, dass Gott uns hilft, aber nicht nur das, sondern dass wir auch selber, die betroffen sind, auf die Straße gehen, weiterhin auf die Straße gehen und mit unseren Leuten in Nigeria weiterhin solidarisieren, dass sie nicht allein da sind, dass sie nicht allein gelassen werden, dass wir, die wir hier in Westen leben, dass wir unsere Stimme heben und sagen, ja, wir schauen hin, wir sehen, wir wissen, dass in Nigeria alles nicht gut läuft. Und wir wollen hoffen und weiterhin demonstrieren und weiterhin hoffen, dass eine gute Zeit in Nigeria kommt. Für die Menschen und auch für uns, die wir im Westen wohnen oder leben, dass wir auch stolz auf unsere Heimat sein können. Heute sind viele von uns einfach zu traurig und zu ashamed, dass solche Sachen bei uns zu Hause passieren kann. Das ist für uns etwas wie, das ist für uns unvorstellbar. Es ist ein Schmerz. Es ist etwas, das man nicht erklären kann. Und das ist nicht das erste Mal, dass vom Militär solche Gewalt ausgeübt wird. Es ist schon fast wie eine Normalität, Menschen einfach so umzubringen, weil sie nicht die Linien von der Regierung folgen oder weil sie nicht die Meinung von der Regierung teilt. Sie werden einfach so umgebracht. Menschen, die zum Beispiel für ihre Freiheit kämpfen, Menschen, die zum Beispiel meinen, sie wollen zu Nigeria nicht mehr gehören. Es wird kein Dialog gesucht, sondern es wird einfach Brutkraft, also Brutmacht oder einfach bestialische Macht ausgeübt und diese Menschen ausgeschaltet. Und das ist nicht, was in diese, sag mal, 21. Jahrhundert hinnehmbar ist. Wir sind nicht mehr in der Steinalter. Wir sind nicht mehr in der Steinalter. Wir sind jetzt heute in dieser Zeit, in das sogenannte demokratische Zeitalter. Die Menschen haben das Recht zu entscheiden, wie sie leben wollen, und die Menschen haben das Recht zu entscheiden, was für Regierung sie wollen. Und kein Mensch muss jetzt Unterdrückung erleiden. Kein Mensch darf jetzt wegen ihrer Meinung jetzt irgendwie vom Staat umgebracht werden. Nein, das geht nicht. Sondern der Staat muss lernen, einfach Dialog zu suchen mit den Menschen, zu gucken, wie können wir eine Stadt bauen, wo alle Rechte repräsentiert und respektiert werden. Also, wir bringen unseren Wunsch zusammen: End bad governance. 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 End the killings. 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 End SARS. End SARS. End SARS. End SARS. End Polizeibrutalität. End Polizeibrutality. Das war jetzt also Deutsch-Englisch, ja, so. End police brutality. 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 What do we want? New Nigeria. What do we want? New Nigeria. What do we want? New Nigeria. I'm not hearing. What do we want? New Nigeria. What do we want? New Nigeria. What do we want? New Nigeria. End corruption. End corruption. End corruption. End corruption. End bad governance. End governance. End brutality. End brutality. End SARS. End SARS. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you, Pastor John. Thank you very much for your wonderful talk.